Brieftasche Leer Brieftasche Brieftasche Geld Münzen Kleingeld Taschenlampe Trillerpfeife Laserpointe Kurz versehen draußen auf See Drei Taschen Eine Tasche Rucksack Kiste Gelbe Plastik Kiste für die Papiere Wasser dicht dank Klebestreifen Und die gelben Karten Für Flüchtlinge Und meine Ausweis Unterlagen vom Wehrdienst Und die Informationsbroschüre von der Regierung Abschlusszeugnis Elektronik Abiturzeugnis Reisepass Wenn man einen hat Teures One-Way-Ticket Ist gefälscht Fahne Fahne Unsere Fahne USB-Stick, Laptop, Telefon Telefon Telefonnummer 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 SIM-Karte, Ersatzkarte Telefon Telefon Smartphone Mit FaceTime und Skype Kopfhörer Ladegerät Ladegerät Reisestecker Wohnungsschlüssel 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 Notizbuch und Stift Ich möchte studieren, damit ich wieder jemand bin Schmerztabletten Schmerztabletten Pellen Gegen Sehkrankheit Gehstock Gehstock Blindenstock Krücken Rollstuhl Spritzen für den Notfall Verbände Verbände Körperpflege Zahncreme Zahnbürste Zahnpasta Nagelknipser Kamm Shampoo, H-Gel Friseurwerkzeug Und Sonnencreme Salbe gegen Sonnenbrand Und die Tabletten für die Epilepsie des Sohnes Eine am Tag Und alle bisherigen Impfungen für das Baby Und Gesichtsaufheller Ich will, dass meine Haut weiß ist und mein Haar glatt Sie soll nicht wissen, dass ich ein Flüchtling bin Was, wenn mich jemand erkennt und die Polizei ruft Weil ich ein Illegaler bin Aber nicht, wenn ich weiß bin Das stimmt doch, oder? Traditionelle Kleidung Warme Kleidung Babykleidung Lieblingskleidung Schmutzige Kleidung Nasse Kleidung Lagen von Kleidern Hosen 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 Nährmaschine Das ist mein Leben Ein ganzes Leben Vier Kleider zum Wechseln Eine Jeans mit Blumenmuster Die ich auf einer Party anhatte Und erst wieder anziehe, wenn ich wieder auf eine gehe Hemd Ein Hemd und eine verlorene Sandale Ein Paar Schuhe Paar Schuhe Neu Nie getragen Ein Hijab Er war ein Geschenk Mein Lieblingskopftuch Das mit den Schädeln Ich lieb die Farbe einfach Mein Turban Mein Turban ist mein Beschützer Und jetzt beschützt er meine Persönlichkeit Meinen Glauben Ohne ihn bin ich schutzlos Kopftuch Von jemandem, der bei den Kämpfen getötet wurde Ein Hut für das Baby Socken für das Baby Eine Windel Nur eine Und feuchte Tücher Sakko gegen die Kälte Manche haben sogar noch eine Schwimmbeste Manche nicht Das Schlimmste daran Ein Flüchtling zu sein Ist, dass man Eines Morgens aufwacht Und alle Freiheiten verloren hat Und sein Leben Nicht mehr bestimmen kann Es ist, als ob alles verschlossen ist Und da ist nichts als das mehr Nichts als das mehr Unsere einzige Möglichkeit Rauszukommen und frei zu sein Zigaretten Stange Schachtel Feuerzeug Tonweife Geseng Kanister Milch Keimfreies Wasser Wasser in Flaschen Wasser Überall Wasser Eine Halbliter Flasche für eine einwöchige Reise Öl in der Flasche Zitronen Zitronen Datteln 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 Kekse Cracker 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 Gleich in Dosen Teekessel Für die anderen im Boot Wir sind durstig erschöpft und haben Angst Ich mache Tee Das ist es, was wir machen Wir bilden eine Familie Babynarrung Marshmallows Nicht fertig gebackenes Brot Die Männer, die uns vertrieben haben Haben es uns nicht fertig backen lassen Einfach nur einen Kochtopf für etwas Warmes für die Kinder zu machen Ein Mann hatte nur eine Tasse dabei Ich hätte mich so geschämt, jeden Tag um eine Tasse bitten zu müssen Nur um etwas Wasser zu trinken Die Leute sind genervt, wenn man sie immer um etwas bittet Und schließlich sagen sie irgendwann nein Jetzt habe ich meine eigene Tasse Sie gibt mir Unabhängigkeit Plastikläufer Teppich Teppich Kissen Zelt aus Tierhaut Ein Stein vom Haus Ein bisschen Erde aus dem Garten Eingewickelt in Stoff Heiliger Boden Heiliges Buch Heiliger Text Rosenkranz und Gebetsperlen Rosenkranz Gebetsperlen Rosenkranz Ich habe in meiner Kopfbedeckung einen Schlüssel versteckt Für eine kleine Metallkiste Darin befindet sich alles Für eine Hochzeit Ring Ring Armband Ring Mutters Ehering Ich habe meinen während der Bomben verloren Deshalb hat Mutter mir Ihren gegeben Meine Ohrringe Ich mache Schmuck Den Schmuck meines Volkes Er steht für Freiheit Keiner sagt mir, was ich zu tragen habe Herz Anhänger Herz Anhänger Anhänger mit der Jungfrau Maria Arm reif Arm reif Arm reif Nein, das Armband ist nicht mein Lieblingsstück Das ist Nancy Sie ist meine Puppe In der Nacht, als wir geflohen sind, hat Meine Mutter sie auf mein Bett gelegt, damit wir sie nicht vergessen Aber in der Eile haben wir sie dann doch vergessen Es macht mir nichts aus Sie wird aufpassen Uhr Digital Und analog Familienbild Fotos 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 von meinem Vater Erinnerungen an meinen Vater Ich habe nichts von meinem Zuhause Alles wurde im Kampf zerstört Wir mussten innerhalb von zehn Minuten raus Sie haben das Haus um mein Krankenbett zerstört Die Nachbarn haben mich schreien gehört Und kamen, um mich herauszutragen Ich habe meine beiden Kinder getragen In Körben Die an einer Stange über meiner Schulter hingen Und ich habe meine Jungfräulichkeit mit mir genommen Raus auf See Wir haben uns mit Erbrochenen eingerieben Damit uns die Piraten nicht anrührten Ich bin entkommen Mit meinen Kindern Meiner Schwester Meinem Bruder Meinem Mann Meiner Frau Mit meiner Seele Mit meinem Lächeln Mit meinem Leben Ich bin